Kleidertrotro, lustig, frech und froh. Kleidertrotro, Kleidertrotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro macht Musik. Aha, heute will ich mal tolle Musik machen. Hört gut zu, Freunde. Heute spiele ich Ziehharmonika. La, li, lu. Haha, das geht leicht. Ich drücke sie, ich ziehe sie auseinander. Ich drücke sie, ich ziehe sie. Dweng, dweng. Hahaha, das ist sehr lustige Musik. Dweng, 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 dweng. Nicht weglaufen, das Konzert ist noch nicht zu Ende. Tadre! Eine Trompete ist was Tolles. Man muss da reinblasen und zwar ganz fest. Und noch viel fester. Na, gefällt euch das, Freunde? Machen ist anstrengend. Aber ich möchte trotzdem noch was spielen. Fällt euch irgendwas ein? Aber ja, eine super Idee. Danke, Teddy. Haha, jetzt werde ich aber mal so richtig dollen Lärm machen, Leute. Haha, oh, sieh an. Was steht denn da für ein schöner Kochtopf? Das ist eine klasse Trommel. Bum, bada, bum, bum. Ha. Bum, bada, bum, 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 bum. Kann ich gut trommeln, Mama? Naja. Ja, du hast recht. Irgendetwas fehlt mir noch. Ich brauche Kochlöffel. Die sind wie Trommelstöcke. Bum, bada, bum. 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 Bravo, Trotro. Du trommelst wirklich toll. Ja, Trotro macht ganz tolle Musik. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab ins Bett. Ich will aber noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Aber ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus. Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tschut, tschut, tschut. Wir wollen hier durch. Tschut, tschut. Oh, wir machen zu viel Lärm. Ah. Er schläft. Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Hüa! Hüa! Schneller! Schneller! Hüa!
eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro! Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen! Oh, wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro? Trotros Spielsachen. Trotro, gibst du mir bitte mal den roten Buntstift, sei so nett. Nein, den brauche ich danach gleich selber. Dann gib mir doch den gelben. Nein, den werde ich danach nämlich auch gleich brauchen. Gut, dann gib mir doch einfach den Stift, den du nicht brauchst. Nein, geht nicht. Das sind nämlich meine Stifte und ich brauche sie alle für mein Bild. Nein, du musst leider mit etwas anderem spielen, Lilly. Nein, Lilly! Mach das Lenkrad nicht an, das wackelt schon. Du machst ihn kaputt. Blöd. Daneben nicht. Nein, das nicht. Das ist mein Lieblingsbuch. Ich will es mir jetzt selbst ansehen. Nein, nicht meine Trompete. Lilly! Gib mir mein Flugzeug! Hier, dein Ball kannst du auch gleich noch nehmen. Bravo, du hast gewonnen, Trotro. Du hast alles fallen lassen. Das Spielzeug gehört mir. Wie du willst, dann hole ich mir eben mein Spielzeug. Box mir deine Rollschuhe? Geht nicht, das sind nämlich meine, Trotro. Ach, Lilly, Lilly, lass mich bitte auch mal versuchen. Nein, die gehören mir. Ich bock dir auch meine ganzen Stifte für dein Bild. Nein, ich habe keine Lust mehr zu malen. Hier, das bock ich dir auch alles noch. Meine Rollschuhe sind viel besser als dein Zeug. Jetzt habe ich's, Lilly. Du kannst mit meinem Lastwagen herumfahren und dabei mit meiner Trompete hupen. Na gut. Ein Lastwagen will überholen. Wow, Spiel macht viel mehr Spaß, wenn man sich Sachen borgt. Trotro, der Judo-Meister. Mein toller Judo-Anzug. Der ist aber schön, mein Junge. Du siehst damit wie ein echter Meister aus. Der Judo-Lehrer ist zufrieden mit unserem Jungen. Er sagt, er sei sehr begabt. Ja! Ha! Das freut mich, Trotro. Ja! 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 Ich bin ein echter kleiner Judo-Meister! Hey, Lilly, Nana! Hm? Na, was sagt ihr? Ich bin ein echter kleiner Judo-Meister. Zuerst mal, nur weil du den Anzug anhast, bist du noch lange kein Meister. Außerdem haben echte Judo-Meister einen farbigen Gürtel. Ja, das stimmt. Und dein Gürtel ist nur weiß. Aber... Mama, Mama! Ja? Welche Farbe hat der Gürtel von einem Judo-Meister?
Das weiß ich auch nicht genau. Ich glaube, da gibt es ganz verschiedene Farben. Verschiedene? Wie beim Regenbogen? Ja, genau. Frag mal Papa, der müsste es wissen. Papa, Papa, welche Farben hat ein Regenbogen? Ein Regenbogen, das sind rot, orange, gelb, grün, blau, dunkelblau und lila. Wozu möchtest du das denn wissen, Trotro? Damit ich ein echter Judo-Meister sein kann. Ich finde, Papas Krawatten sind prima Judo-Gürtel. Blau, rot, die anderen Farben weiß ich leider nicht mehr. Macht nix, ich nehme sie alle. Oh, ich werde ein ganz, ganz, ganz starker kleiner Judo-Meister sein. Du holst mich nicht ein, Lilly. Du holst mich nicht ein. Na, na, Lilly. Du bist... Seht ihr, jetzt bin ich ein ganz super starker Judo-Meister. Ich trage nämlich Gürtel in allen Farben. Ja, aber deinetwegen hat Lilly mich geschnappt. Du bist... Oh! Achtung, Lilly, jetzt muss Trotro uns fangen. Du bist... Du fängst mich nicht, Lilly. Oh! Klasse, jetzt bin ich auch eine Judo-Meisterin, Trotro. Oh, ich auch, ich auch. Ich will auch eine Judo-Meisterin sein. Du kriegst meine Gürtel nicht, Nana. Yippie! Siehst du, Lilly, jetzt bin ich auch eine Judo-Meisterin. Das Gürtelspiel macht unheimlichen Spaß. Los, noch eins. Oh? Ja! Hurra! Ja! Na, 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 na. Ich hab mehr Gürtel als ihr. Ich bin der stärkste kleine Judo-Meister von allen. Trotro spielt Baby. Wumm, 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 wumm. So, Teddy, jetzt steckst du in einen superschnellen Rennwagen. Wumm, nee. Sag mal, Trotro, du könntest deine Spielsachen eigentlich auch mal wegräumen. Also... Aber ich kann leider nicht aufräumen. Ach so, aber warum denn nicht? Na, weil ich noch zu klein bin. Ich bin ein Baby. Wirklich? Ich finde dich schon recht groß für ein Baby. Was braucht denn ein Baby? Nein, ich brauche unbedingt... Ah, eine alte Babynuckelflasche. Und einen Babyschnuller. Hurra, ein Babykuscheltuch. Um ein richtiges Baby zu sein, fehlt mir nur noch das hier. Und zieh und zieh. Nämlich den alten Baby-Buggy. Zu dumm, dass Babys im Kinderwagen noch nicht mit ins Kino gehen dürfen. Wirklich sehr traurig. Wie bitte ins Kino? Oh, du hast ja recht. Ist das schade. Wir wollten doch heute Nachmittag alle zusammen einen Cowboy-Film sehen. Cowboy-Film? Mhm. Das macht doch nichts. Wir spielen lieber in der Buddelkiste. Das ist doch besser. Ja, in der Buddelkiste fühlen sich Babys wohler. Oh? Na, sag mal, was machst du denn da, Trotro? Na, ich bin gewachsen. Guckt mal, ich bin schon riesen, riesengroß. Ich bin kein Baby mehr. Ich bin Trotro, der größte Cowboy des Wilden Westens. Trotros Orchester. Was ist das, Papa? Ich habe den Dachboden ausgemistet. Das kommt alles weg.
Ich sehe da etwas. Oh, mein Entchen! Damit habe ich gespielt, als ich klein war. Du musst aber erst mal gewaschen werden. Jetzt bist du ein sauberes Entchen. Komm, wir gehen draußen spielen. Und rolle, rolle, quack, quack. Ich habe eine Idee. Quack, quack. Quack, quack, quack. Na sowas. Was quackt denn da in meinem Garten? Mama fällt drauf rein. Sie glaubt, das ist eine richtige Ente. Da besucht mich ja eine kleine freche Ente. Sag mal, wo kommst du denn her, Quaki? Quack, quack, quack. Quack, quack. Oh, ich finde, unser Schloss ist besonders schön. Quack, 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 quack. Quack, quack, quack. Aha, quack, quack. Bist du eine Ente, Trotro? Quack, quack. Kannst du nicht mehr sprechen? Quack, quack. Und ich mache dazu. Aha, quack, quack. Hey, wir machen Musik. Passt mal auf. Und der Igel. Oh! Ah, schön! Nanu, da ist dir mein Ball! Was? Der hat ja ein Loch? Ein kleiner Igel! Die Stachelkugel ist verschwunden. Hallo du, willst du mit mir spielen? Dann nicht, geh ich eben weg. Hast du Angst? Willst du nicht mehr spielen? Hallo, Trotro. Habe ich nicht einen hübschen Luftballon? Sei still und stell dich hinter mich, Lilly. Sag mal, was machst du denn hier hinter dem Baum? Ich spiele Versteck mit meinem neuen Freund. Siehst du? Ah. Ist der niedlich? Oh, oh. Mein schöner Luftballon! Ah. Oh. Ah. Auwei, der Arme! Oh. Er hat sich versteckt. Mein Luftballon hat ihm Angst gemacht. Ich habe eine Idee. Komm mit. Wir machen dem Igel ein Geschenk, damit er merkt, dass wir ihn gern haben.
Sieh mal, Trotro, das wird sicher sein Papa sein. Oder seine Mama. Oh, schmeckt es dir? Autsch! Oh. Du, Lilly, leihst du mir deinen Handschuh? Bitte, Trotro. Damit können wir sie streicheln und es piekt nicht. Trotro und das Zelt. Ich hab ne Idee. Das ist jetzt mein Zelt. Trotros eigenes kleines Zelt. Ich ziehe sofort ein und Teddy bringe ich auch mit. La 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 la. Wir haben es gemütlich in unserem Zelt, nicht Teddy? Super, klasse. Bist du da, Trotro? Ja, wie findest du mein Zelt, Lilly? Es ist sehr schön. Es muss Spaß machen, da drin zu spielen. Darf ich reinkommen? Oh, das geht nicht. Das Zelt ist viel zu klein für zwei. Ich meine für drei. Macht nichts. Ich suche mir ein eigenes Zelt. Ich habe ein großes Zelt gefunden. Hallo, Nachbar! Hallo, Nachbarin! Du hast ein schönes Zelt, Lilly, aber meins ist noch besser. Bei uns ist es zwar kleiner, aber gemütlich. Stimmt's, Teddy? Oh, Teddy, wo bist du? Autsch! Mein schönes Zelt ist eingestürzt. Dann komm doch her in meins. Hier drin ist viel mehr Platz. Ich hab ne Idee. Komm mal her, hilf mir mal. Gerne. Siehst du, Lilly? So ist unser Zelt noch viel schöner. Bravo, Trotro. Guck mal. Wir haben sogar einen Eingang. Oh. Teddy kommt auch zu uns. Das ist das schöne Zelt von uns allen dreien.